Liebes Flammgebeter, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnens und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus höre uns, Christus erhöre uns. Christus erhöre uns, Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zu wahren Menschenliebe entzündet, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns im Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum guten Anleg wird, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme, auch die verfinsterten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eiser drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwähren brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöhre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, oh Herr. Bitt für uns, oh heilige Gottesgebärerin. Auf dass wir würdig werden, der Beheißung in Christi. Lasset uns beten, ein mächtiger Gott. Du hast alle Menschen, Maria und Mutter, Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Verschone uns, oh Herr. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit, der einst aber gib uns die ewige Freude des Christus, unseren Herrn. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unsere Ehren ist es. Empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet zu Gottesmutter Maria. Allerseligste Jungfrau Maria. Meine himmlische Mutter. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben. Entzünde in meinem Herzen die liebes Flamme deines unbepflegten Herzens. Gib mir meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden. Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen seiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, geheiliger Geist und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchtrinke meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit dem Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt wird, die das ungepflegte Herz Mariens durchstrungen und erfüllt hat. Komm, heiliger Geist, erneure und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel. Du liebst Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe, um somit ihr vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König und die Mitte aller Herzen. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.